Okay, Leit, letzter Pokal auf Level 3. Aber erst einmal werd ich mir ein anderes Auto gönnen, damit ich mithalten kann. Ich mein, die wird noch hart, die Nummer. Pass auf, was nemm ich denn da? Sunray. Der Speed Evil. Road King. Fahrverhalten, 1,5. Der war besser, gell? Ja, nehmen wir halt den, oder? Und dann nemm ich in Rot. Und den sollt ich vielleicht noch ein bissel tunen, gell? Pass auf, mehr Power brauch ich. Maximale Geschwindigkeit. Ja, bau's ein bissel aus. Auf 5,3. Pass auf. Und dann nemm ich noch Chassis. Ja, nimm das noch. Muss langen, gell? Erst einmal. Wie schaut denn aus mit Nitro? Oh. Ja, nimm mal. Nimm so. Ja gut, starten wir. Der Special Street City Cup. Und das mit sechs Rennen. Dann mein ich, werden wir nochmal gefordert, gell? Nach allen Regeln der Kunst. Freunde, Autobahn. Jetzt komm ich mit dem Sunray. Okay, die. Abmarsch. Du blöde Hure. Oh. Martinez. Ja gut, ich kürz ein bissel ab, gell? Durch den Park. Ja, da ist Fräulein Martinez. Grüß Gott, bin ich da. Hallo, Rindviech, wie schaut denn aus? Ja, die widersetzt sich. Und Vollgas. Vierter Platz, zweite Runden. Bisher passt die ganze Sache, gell? Kann sich allerdings schnell ändern, gell? Katie Jacks ist Schrott. Ja gut. Die braucht kein Schwein, gell? Ja, der Kofferraumdeckel klappert. Oh. Scheiße, wie fahr ich denn? Ja, da ist der Betten gleich da, gell? Ja, so, mal her die Kisten. Er fährt links, ja gut. Soll mir recht sein. Okay, Ladies. Einmal noch festhalten. Letzte Runden. Ja, sag einmal. Ja gut, Martinez hat mich überholt, gell? Aber ich schlag zurück. Mit aller Härte. Glaub ich zumindest. Also nicht. Jetzt sind wir grad noch Dritter, Mann. Wer is da? Der Walker. Es könnt ja da mal eng werden, gell? In der letzten Kurven. Pass auf, den zweiten Platz krieg ich. Glaub ich zumindest. Jawohl. Ja gut, Zweiter. Und dafür gibt's erst einmal 8 Punkte. Downtown 1. Da muss ich mich ein bissel zusammenreißen, gell? Damit ich 10 Punkte hol. Scheiße, war der Kater. Sehr fix geht's weg da. Ja, Katie, blöde Kuh. Martinez, keine Gnade. Aber ich merk schon, die zischen davon. Die zwei. Vorsicht, Shopping. Ja, die müssen grad mal hängen bleiben, gell, die zwei. Jetzt aber. Jetzt sind wir wieder vorn. Ui. Du blöde Kuh. Ja, so, mir klappt das. Dieses Bentenhirn. Ja, so, mal her die Sieg da. Gemeingefährlich. Ja, jetzt sind wir grad mal Dritter. Die Katie Schrott. Na ja, bald, wenn's weitergeht. Scheiße, bin ich grad Vierter. Ja, die weiß ich. Ja, so, mit das Auto. Ich mein, ich war mir der andere lieber. Ja, da hab ich das Problem, dass ich hinten vorne nicht nachomm, gell? Ich mein, vierter Platz. Scheiße. Da is nicht viel drin. Da bin ich grad der Sechster. Vierter. Ja, ich hatte mit die anderen drei sind auch von der Vogel. Sally Schrott. Ja, so, mal her, wo sind denn die? Beenden. Wo is er? Ja, ich seh schon, da taucht koaner mehr uff. Die moin ich, wird der vierte Plotz. Oder der fünfte. Scheiße. Wird immer schlimmer. Er hat grad noch drei Reifen und is schneller als ich. Hätt net wohr sei. Ja, der Walker, ganz gut. Sin mer wieder Dritter. Wobei der zweite Platz mir lieber gewesen wär. Ja gut, dritter Platz. Pass uff, wie schaut's denn aus mit die Punkte? Sofia Martinez 20. Ah, ich seh schon, das muss ich dringend gewinne, damit ich uffhol. Aber ich dät mal sagen, die Streck liegt mir, gell? Da kann ich gewinne. Achtung, ich komme! Leute, sin mer schon Erster. Pass uff, links halten. Dort die Abkürzung. Hinter mir der Walker und der Benton. Ja gut, die sin hängen geblieben. Oh. Kommen schon wieder. Was sagt er? Benton von links. Ja gut, der Benton is verkehrt abgebogen. Der fahrt die lange Streck. Okay, Buam. Dritte Runden, erster Platz. Und Benton kommt dahergereiht. Ich merk schon, ein Geisteskranker. Der Mann hat das gleiche Auto wie ich, gell? Hey, fix, das klumpt da. Oh Gott, da sin alle zwei hinter mir. Benton und Martinez. Meine Erzfeinde. Oh, ich hör schon. Ah, Benton, war nix. Ja, Mann, gib Gas. Damit ich denen davon komm. Die moin ich, bringen mich um. Ja gut, das is der halbe Sieg. Bissel zusammenreißen, dann hab ich's. Vorsicht, Abflug. Jawohl. Das waren eindeutig 10 Punkte. Und dann hammer jetzt 24. Downtown 2. Und das mit drei Runden. Scheiße. Ich glaub, die Streck mag ich nicht. Scheiße. Da hat er mich gleich mal ausgebremst. Der Bentenbur. Ah, sieh da, die pflügt alles um. Ja gut. Scheiße. Hat mich selber da rennt. Ja, das war der Kater. Dort der Benten. Ja und? Wer ist denn ganz vorne? Ist der Wagen ganz vorn? Oh. Scheiße. Das Hirn. Ja gut, die verschrotten sich gegenseitig. Das soll mir recht sein. Ja, Mann, kann man sagen, wer vorn ist? Nein, der Walker ist nicht, der ist hinter mir. Ja, Walker hinter mir. Jetzt ist er vor mir. Die blöde Sau. Das ist gesehen. Das war typisch Benten, gell? Ohne Rücksicht auf Verluste. Ja, der Benten, der ist gleich Schrott. Ah, der Rode. Nicht der Sally Taylor? Du, nicht davon nicht. Pass auf, die schnapp ich mir. Sally, Baby. Wobei, die kommt mir aus. Oh, oh, zusammenreißen. Ja gut, zweiter Platz, 8 Punkte. Und jetzt müsste die normal Erster sein. Leg das. Eine knappe Führung. Und zwei Rennen haben wir noch. City Central 3. Ab geht's. Drei harte Runden. Sally, aus der Bahn. Ja, das war der Frankie. Und ganz vorne Martinez, komischerweise. Voll. Da hat es eingedroschen in die Mauer. Ja gut, die erste Rund geht eindeutig an mich, gell? Aber zwo hammer noch. Ich mein, kann noch einiges passieren. Ja, die kommen schon wieder. Und wieder kommt. Alter. Scheiße. So grad noch, gell? Abbinden. Aus der Bahn. Scheiße. Ich bin ja aus der Bahn geflogen. Ja, das Blöde ist, die Martini ist wieder Erster, gell? Das heißt, ich kann die Punkte ausbauen. Letzte Runden. Dranhalten. Ja, Sally Taylor ist auch fort. Oh Gott, ich mach die Fehler. Normalerweise müsst Martinez Fehler machen. Scheiße, ich glaub, das war's. Die ist einfach davon. Wobei, da ist schön. Jawohl. Jetzt hat sie zerbröselt. Komm, zusammenreißen, wir haben's gleich. Das heißt 10 Punkte. Wie schaut denn aus? 42. Martinez hat 39. Ja gut, die Entscheidung fällt in Downtown 3. Im Grunde darf man bloß hinter der Martinez langen, gell? Oh. Oh Gott, was ist da los? Die reißen uns ab. Martinez! Weg mit dir. Oh. Der kommt davon. Jawohl. Wer war denn das? Sally. Ja gut. War ein Selbstmord. Also, wie sie do, hä? Der Frankie Schrott. Ja, Buam, ihr müsst hinter der Martinez ins Ziel kommen, gell? Sonst ist der Pokal fort. Oh Gott, im Moment grad Fünfter. Eine Blamage. Kater, geh weg da. Die blöde Sau. So, schon wieder, holt mich grad auf. Oh Gott, das wird nix mehr. Bei meiner Fahrweise. Ja gut. Ich würd mal sagen, der Pokal ist fort. Dritte Runden. Mein Gott, der Kater, ha? Die lästige Sau. Kommt ja noch daher. Scheiße, bin ich Sechster. Ja, du Rennviech, das hat davon. Ja, sag mal, bin ich verflucht? An jeder Ecke zerlegt's mich. Hallo Kater, wie schaut's denn aus? Ich mag vorbei. Mit dem fünften Platz bin ich ein bissel unzufrieden. Ja, das Gerümpel da, ha? Kein Wunder, dass die da zerlegt. Ja gut, der fünfte Platz. Scheiße. Das heißt, den Pokal hab ich nicht gewonnen. Seh das, grad Zweiter geworden. Speedway Special. Der Bullet GT. Und jetzt hab ich das Finale freigeschaltet. Pass auf, das Event, das fahren wir noch. Drei Runden. Im Oval? Nee, oder? Oder doch? Ja gut, ist kein Oval. Oh. Ich mein, war der Frankie. Ja, erst einmal Vierter, gell? Jetzt sind wir Fünfter. Wobei, wieder Vierter. Ja, und da waren ja die anderen drei Gauner. Na gut. Ich übernehme die Führung. Und das von Benden. Okay, Leute, dritte Runden. So, mal her, Walker. Ja, Fräulein Martinez. Vielleicht hätt er den Pickup nehmen sollen, ha? Weil das ist gewinne. Jawohl. Gibt allerdings grad a bissel Kohle, gell?